Dennoch ist Gott Israels Trost für alle, die reinen Herzens sind. Dieses kleine Wörtchen dennoch, es kommt im 73. Psalm zweimal vor. Dieses kleine Wörtchen dennoch ist der Grund, warum der 73. Psalm zu meinen Lieblingspsalmen gehört. Dennoch bleibe ich stets an dir, denn du hältst mich bei meiner rechten Hand. Das ist das zweite Mal, dass dennoch erwähnt wird. Dennoch, es leugnet nicht, was an Schwerem da ist. Es leugnet nicht, dass es Momente gibt, wo wir an Gott und an dieser Welt verzweifeln. Dennoch ist Gott unser Trost. Dennoch halten wir an Gott fest. Eine Auseinandersetzung mit dieser Welt, mit unseren Zweifeln. Und dann dieses Wörtchen dennoch. Ich lasse dich nicht los, ich vertraue auf dich, trotz allem. Dennoch ist Gott Israels Trost für alle, die reinen Herzens sind. Da bin ich wieder mal mit dieser Übersetzung nicht so ganz glücklich. Es hört sich so an, wie zuerst müssen wir reine Herzen haben und dann tröstet uns Gott. Im Hebräischen ist es ein Dativ. Gott ist Trost für alle reinen Herzen. Ich verstehe das so, dass Gott die Herzen rein macht, dass Gott uns reine Herzen verschafft, wenn wir auf ihn vertrauen. Gott ist unser Trost, der uns verändert, damit wir in dieser Welt bestehen können, dass er uns Glauben schenkt gegen alle Zweifel, Mut gegen alle Mutlosigkeit, Hoffnung gegen alle Angst. Dennoch ist Gott unser Trost, dennoch schenkt uns Gott ein reines Herz. Er verändert uns, damit wir leben sollen. Amen. Atme in uns, Heiliger Geist, brenne in uns, Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, Atem Gottes, komm. Komm, du Geist, durchdringe uns, komm, du Geist, kehr bei uns ein, komm, du Geist, beliebe uns, wir ersehnen dich. Atme in uns, Heiliger Geist, brenne in uns, Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, Atem Gottes, komm. Komm, du Geist der Heiligkeit, komm, du Geist der Wahrheit, komm, du
in uns, Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, Atem Gottes, komm. Komm, du Geist, mach du uns eins, komm, du Geist, erfülle uns, komm, du Geist, und schaff uns neu, wir ersehnen dich. Atme in uns, Heiliger Geist, brenne in uns, Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, Atem Gottes, komm. Mein Gott, ich mache mir Sorgen um die Zukunft, um meine Zukunft und die Zukunft der Welt. Ich bitte dich, nimm mir die Sorgen, damit ich heute ruhig schlafen und morgen mutig tun kann, was du von mir erwartest. Du bist der Herr. Du wirst das letzte Wort haben in meinem Leben und in der Geschichte der Welt. Darauf will ich mich verlassen. Amen.